Die Kieler Woche beginnt und sie steht unter einem guten Wetterstern in der nächsten Zeit. Erstens wird es viel Sonne geben und zweitens immer ausreichend Wind, meist aus nordwestlichen bis nördlichen Richtungen. Und wir kriegen wie gesagt viel Sonnenschein. Zu Wochenbeginn steigen die Temperaturen kurz an. Ansonsten ist das klassisches Seewetter, was uns in Kiel erwartet. Apropos See. Auf Juist, da auch klassisches Seewetter mit Wolken und Sonne. Vorübergehend ist ja ein Tief mit kühlerer Luft durchgezogen. Die Sonne setzt sich aber in der nächsten Zeit wieder durch am Rande eines neuen Hochs, das sich aufbaut. Hier im Norden Deutschlands mit eben Seewind, ansonsten mit einer nördlichen Strömung. Das ist noch relativ kühl verglichen mit den Vortagen, aber die Hitze kommt wieder. Die liegt übrigens über der iberischen Halbinsel mit weit überdurchschnittlichen Temperaturen. Und das wird hier noch eine Woche so heiß bleiben mit Temperaturen von zum Teil 40 Grad. Die Nacht verläuft in der Osthälfte bewölkt mit einzelnen Regenfällen. Nach Westen zu ist es klar und auch frischer als zuletzt mit Frühwerten von 14 bis 9 Grad. Der Samstag beginnt in der Osthälfte mit dichten, kompakten Wolken und kühlem Wind. Das hat irgendwie so einen herbstlichen Touch mit leichtem Regen und Nieselregen. Im Laufe des Tages lockert das Gewölk meistens zumindest auf. Richtung Oder und Neiße bleibt es am längsten bewölkt. Sonst entsteht vereinzelt mal ein Schauer. An den Küsten setzt sich die Sonne durch und im äußersten Süden. Die Temperaturen liegen bei maximal 19 bis 24 Grad. Und der Wind kommt aus nordwestlichen Richtungen ziemlich ruppig daher. Vor allem noch im Nordosten nach Südwesten zu lässt der Wind langsam nach. Am Sonntag ist alles anders. Nach einer frischen Nacht scheint die Sonne. Es sind nur wenige lockere Wolken unterwegs. Vielerorts ist es sogar wolkenlos. Und die Temperaturen steigen an. Ohne Schwüle werden 23 bis 29 Grad erreicht. Das reicht aber noch nicht. Zu Wochenbeginn geht es noch weiter rauf und dann gibt es 27 bis mindestens 32 Grad mit viel Sonnenschein. Sonnenschein gibt es auch an den Tagen danach. Mit einer nördlichen Strömung, sprich Kieler Woche, bleibt es sonnig, wird nur ein bisschen kühler. Mit einer nördlichen Strömung, sprich Kieler Woche, bleibt es ein bisschen kühler.